Es wird heißer und heißer, doch viele Deutsche gehen den Kampf gegen die Hitze komplett falsch an. In Japan habe ich gelernt, wie es richtig geht. Ich wohne jetzt seit über 10 Jahren in dem Land, das für seinen notorisch heißen Sommer berühmt ist. Und Japaner sind nicht nur mit ihrem Verhalten darauf eingestellt, sondern auch ihrer Technik. Entsprechend kannst du ja einige wichtige Überlebenstipps für die Zukunft lernen. Die simpelste und verbreitetste Lösung sind Fächer. In Japan finden die wirklich sehr viel Einsatz. Doch wenn das Selbstfächern zu anstrengend wird, gibt es mit Handventilatoren eine moderne Variante. Es vergeht kein Sommertag, an dem ich keinen Japaner sehe, der sich einen ins Gesicht hält, während er durch die Stadt wandert. Das Praktische, sie kosten nicht viel. Für die günstigsten zahlst du hier etwa 6 Euro. Es gibt aber auch eine Premium-Variante davon. Statt einen Ventilator mit dir rumzuschleppen, gibt es Westen und Jacken, in die direkt welche eingebaut sind. Die hängen aber nicht irgendwie am Kragen. Stattdessen sind sie direkt in der Kleidung eingebaut und blasen dann die ganze Zeit Luft in sie. Auch das kostet nicht viel. Auf Amazon Japan gibt es einige bereits für etwa 30 Euro. Allerdings können sie ein wenig sperrig sein. Wesentlich bequemer sind da Halsbänder. Simples Prinzip. Die sind mit einer Flüssigkeit gefüllt und du frierst sie ein. Wirklich empfehlen kann ich sie allerdings nicht, weil ich habe sie ausprobiert. Es fühlt sich durchaus etwas länger kalt am Hals an, aber es erfrischt nicht wirklich. Es ist eher ein leichter Kälteschmerz. Meine japanische Frau stimmt zu, sie mag sie auch nicht. Mittlerweile gibt es aber auch hier aufgemotzte Varianten mit Batterie und Ventilatoren, die wesentlich effektiver sind. Dummerweise sieht man das auch am Preis. Hier zahlst du schon mal 200 Euro. Es gibt zudem ein kleines Gadget, auf das viele Japaner schwören. Es ist Verbrauchsware, aber durchaus effektiv. Kühlspray. Mach nur nicht den Fehler und sprüh das direkt auf die Haut. Nicht empfehlenswert. Du sprühst es in die Kleidung selbst. Eine kleine Flasche kostet hier in Japan nur etwa 3 Euro. Alternativ dazu gibt es auch Kühltücher, mit denen du deine Haut direkt abwischen kannst, um ein klein wenig abzukühlen. Wenn man schließlich nach Hause kommt, wirst du in Japan so gut wie keine Wohnung ohne Klimaanlage finden. Ja, es ist der offensichtliche Weg und selbst in Japan hat man noch keinen besseren gefunden. Nun, es gab natürlich die Nachrichten über einen Kühlschrank für Menschen aus Japan, aber ehrlich gesagt, als ich die las, dachte ich mir nur, das braucht in Japan keiner. Das liegt einfach daran, dass hier in jedem Laden Klimaanlagen sind, die im Sommer im Regelfall auf Erfrieren gestellt werden. Interessanter ist jedoch, Japaner nehmen ihre Klimaanlage auch mit an den Strand und kühlen damit ihre Zelte oder den Bereich um ihre Sonnenschirme runter. Das wirkt ein wenig wie eine moderne Version des klassischen Uchimizu, bei dem Japaner Wasser auf die Straße spritzen, um die unmittelbare Umgebung herunterzukühlen, aber auch um Staub zu binden. Abseits derartiger Technik gibt es aber auch eine Reihe von kleinen, aber durchaus effektiven Verhaltensweisen, mit denen sich Japaner abkühlen. Die wichtigste, immer den Schatten suchen, egal wo man in der Stadt ist. Wenn man wartet, bleibt man hier stets im Schatten, selbst wenn man nur an der Ampel steht. Dazu ist es absolut normal, hier im Sommer jeden Tag zu baden, allerdings nicht kalt, sondern warm. Denn dadurch öffnen sich die Poren der Haut, wodurch du die Hitze nach dem Baden besser erträgst, als wenn du kalt baden würdest. Auch Schirme sehe ich viel im Einsatz. Egal ob Mann oder Frau, viele Menschen laufen hier mit einem Sonnenschirm rum, wodurch sie immer ihren ganz persönlichen schattigen Platz dabei haben und nicht so direkt gegrillt werden. Aber einer der wichtigsten Punkte, der auch das Rätsel erklärt, warum ich hier trotz der glühenden Hitze langärmlich rumsitze, die richtige Kleidung. In Deutschland eher normal ist, auf Hitze mit weniger Kleidung zu reagieren, gehen Japaner hier einen etwas anderen Weg. Und das nicht nur, weil es dabei hilft, keinen Hitzeschlag zu erleiden. Mehr dazu erfährst du in dem Video, das ich jetzt hier einblende. Hier hingegen sage ich wie immer, ciao und bis zum nächsten Mal.